Hahahaha Ich bin da So, auf dem Weg Wir wissen wo's hingeht, der Champ nicht Ha haaa So, aber er ist ja mal stylisch eingekleidet Und eigentlich noch fehlt ist die Blumenkette Aber die sehen wir ja leider eh net Ey, Alter, du bist so der Pornoguru Weißt du das? Das sehen wir nix Schauen wir uns mal die an, die jetzt an Champs sehen. Champ, wink mal nach rechts. Hallo. Warte mal, jetzt hast du das gleich noch mal nach rechts winken. Herr Greiner muss bloß ein bisschen langsamer fahren. Wir haben ein massives Zeitproblem, wollte ich nur mal sagen. Ein massives... Warte, und jetzt darfst du gleich mal kurz... Jetzt darfst du winken, Champ. Winken, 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 winken. Keine Ahnung. Alter, wer ist denn? Scheißegal. Erich ist auch dabei. Hinter uns in die Polen rein. Ja, ohne Scheiße noch. Jetzt haben wir es in die Polen. Oh Scheiße, wegen der Mütze. Du, du ziehst jetzt mal ein Kopf ein. Hey Champ, du mal den Hut runter. Champ, Hut runter und Kopf runter. Ich lass dich mal überholen. Nee, eben nicht, eigentlich doch. Das Problem ist halt, wenn die reinkommen... Der hat die Plastik genau... Ja, Kopf runter, jetzt Kopf runter. Komm, jetzt runter! Komm, jetzt runter! Kann ich winken? Ja, nein! Hast du das auf fünf? Einen sonst an? Nein, kannst du... Hobi, du Kopf hoch! Ey, weißt du, du könntest denen halt auch jeden Scheiß erzählen, ne? Das war da! Rrr.. Das war's. Vielen Dank.